Shalom Aleichem. Zwischen den beliebten jüdischen Poeten vernimmt Avrum Reisen ein besonderer Ort. Er ist geboren geworden in dem weißrussischen Städtel Koidenev, dem 8. April 1876 in der maskilischen Mischpuche von Kalmen Reisen. Bekommen eine verzweigte humanitäre Erziehung, hat Avrum Reisen debütiert in der Alter von 15 Jahren in Peretz' jüdische Bibliothek. Seine erste Liedersammlung ist erschienen in Warsche in 1902. Nach der Czernowitzer Sprachkonferenz in 1908, in welcher Reisen hat sich beteiligt, ist er zusammen mit Peretz Nürnbergen und Scholle Masch gemacht eine Tournee über eine Stadt von Galizien in Bukowine, Litovis der Konferenzbüro. In demselben Jahr besucht er Amerika, wo er direkt im Vorwärts seine Erzählungen. In 1909 besetzt sich Reisen in Warsche. Er redagiert die literarische Sammlung Freie Take. Aber schon mit 2 Jahren später fuhrt er wieder in Amerika. In der Goldenen Medine hat man lieb seine Erzählungen und Poemes. Er drückt sich im Vorwärts und in Zukunft. Aber Goren Gichen hebt Reise nun allein herausgeben a literarische Wochenschrift, Das Neue Land. Dort trägt er das Beste, was wird damals geschaffen in Niedisch, in Europa und Amerika. Bis er hackelt seinen erschienen 32 Nimmern. Sein Enthusiasmus und Übergegebenkeit der jüdischen Literatur hat ihm ermutigt, nicht zu fallen bei sich in schwere Zeiten, wo es oben auf seinem schafferischen Weg nicht ausgefällt. Vor der Ersten Weltmelchume fuhrt Reisen wieder in Europa. Aber zulieb dem Ausbruch von der Melchume hat er gemisst wieder sich imkehren in Amerika, wo er verbleibt schon bis in Tod in 1953. Er arbeitet im Vorwärts, er trägt sich in andere jüdische Publikationen, der größere Kundes und beteiligt sich in die Feder. In 1928 macht Reisen eine Tournee über Meirev Europa im Besuch Sowjetenverband, wo er wird sehr warm aufgenommen. Seine Lieder sind musikalisch und beten sich, wie man sucht, man soll sie singen. Und die jüdischen Kompositoren haben sich nicht gelöst warten. Jakob Gladstein hat umgeschrieben wegen Avrum Reisen so. Als man nimmt sich zu Reisens Lieder, wächst uns ein größer Eid. Und ein Eid ein sehr und ein Huchem und ein Skeptiker. Ein Skeptiker mit einem klugen und bitteren Schmeichel. Rose klagst du bei der Gemore, Gläusnig blasser, Gläusnig liebe. Und ein weinen dicker Nigen in mein Herzen geht arriebe. Und mein Neuges feigt geworden, mit alter is es verlaufen. Gläusnig blasser, gläusnig liebe, sag, was hat mit dir getroffen?
Sieh, du bringst daheim noch deine Tate, Mame, Schwester, Bruder. Was uns bist du geblieben, wie ein Schiff wohl ohne Ruder. Und mein neues Feigt geworden, mit Alter ist es verlaufen. Kleusnig blass, Herr Kleusnig Liebe, sag, was hat's mit dir getroffen? Zieh du wenigst daheim noch deine Tate, Mame, Schwester, Bruder. Was uns bist du geblieben, wie ein Schiff voll ohne Ruder.